Und vergiss nicht, Schlemiel, ganz Schelm verlässt sich auf dich. Ja, Gronam. Das heißt, nein, Gronam. Ui, ui, ui. Das Buch, der Karpfen. Was soll ich denn nur tun? Ui, ui, ui. Töchter, Ehemänner, Karpfen. Dieser dämliche Synagogendiener. Dann noch dieses dämliche Dorf Schelm. Von so einem Vollidioten lasse ich mich doch nicht aufhalten oder gar für dumm verkaufen. Dieser Schlemiel hat die Dummheit erfunden. Er hat nicht einmal Angst vor mir. Ah, meine geliebte Schöpfung. Oh, Golem, Golem, du bist mein. Durch dich werde ich allmächtig. Ich habe eine wichtige Aufgabe für dich. Geh zurück ins Dorf. Beobachte diesen Synagogendiener. Und zwar Tag und Nacht. Finde heraus, wo sie das Buch der Wunder versteckt halten. Hast du mich verstanden? Worauf wartest du? Geh! Geh! Ich erfriere. Tja, auf nach Schelms, Latte. Kann ich helfen? Ich glaube, wir müssen da entlang. Also wenn du mich fragst, müssen wir da entlang. Es hat dich aber keiner gefragt. Und auf mich hört ja sowieso niemand. Hier entlang! Aha! Sieh mal, Ben! Da kommt schon die erste Kundschaft. Oho! Hüster! Ah, ich sehe schon, das wird mein Glückstag. Hallo, Kleiner, wie geht's? Wie wäre es mit einer nagelneuen Mütze? Oder einem feinen Tischtuch aus Leinen? Oder zwei kaum gebrauchten Kochtöpfen? Ich mache dir einen Spezialpreis. Es tut mir leid, aber ich habe nicht mal einen Groschen übrig. Und ich möchte endlich zurück nach Schelm. Mein Onkel und meine Tante warten dort auf mich. Hm. Kein Problem, junger Mann, ich verstehe schon. Sofernig reise ich auch nach Schelm. Wirklich? Ja, heute ist auch dein Glückstag. Also, mein Junge, fahren wir los. Vielleicht mache ich auch dort ein Geschäft. Da, Kleiner, nimm die Plane. Hm. Hm, dann bleibe ich auch schön warm. Los, Ben, auf geht's nach Schelm! Ach, Schelm. Ich weiß von Schelm. Ich habe gehört, dort wird die Dummheit groß geschrieben und jedem Sohn vererbt. Du hast zu raten, Eselchen. Ihr sucht die Weisen und am Ende kriegt ihr Dumme, die sind beide doch nichts wert. Genau das Gleiche habe ich auch gesagt. Mein Freund im ganzen Land, ist Schelm auch wohl bekannt. Auf die schwachsinnigste Stadt, die dümmsten hier im Land.